sind schöne Beulen drin, ich weiß. Was denn jetzt, einen hydraulischen Schildheber? Ja. Und immer wenn du rückwärts gehst, fährt nicht so das Schild hoch. Das sollte aber gar nicht. Ich habe irgendwo hinprogrammiert und ich weiß nicht mehr wo. Bei meinem Wunderwerk musste ich erstmal die Kettenspanner und alles mal so ein bisschen nachstellen. Ne? Der macht es hier nicht gut. Im Sand ist der, glaube ich, nicht so gut. Warte, ich schiebe so eine Auffahrt ein.
geht da rauf und sowieso nicht weiter versucht. Ja. Ich könnte nachher noch was höher, aber das ist jetzt auch so. Da sollte man besser weit hinten und dann ganz hinten bleibt. Das ist schlecht. Mit mal Salzstrom, da seht ihr rauf. Von dem Ford F350. Die reißen auch. Hast du das Fahrmotor drin? Da wo wir gerade waren. Na? Weg ist das gar nicht. Ne, jetzt mit dem Gewicht. Und dann modelliert das alles. Hast du nicht mal, wer weiß, wie eingesetzt. Das Wasser wurde jetzt auf den, von der Folie auf die Blume fährt. Ne? Das ist also schwierig. Wird aber interessant. Bitte? Auch noch 2 Kilo zu leicht. Weil, also in der Pappmodelle ist manchmal noch schlimmer. Da sind dann auch noch lustige Rechtschreibfehler drin, weil man sich irgendwie ärgert und man nicht. Erzähl das Frank mal mit der Arbeit. Vorne auf Rechtschreibfehlern in der Abschlussarbeit von einem Deutsch. Irgendjemand Kleines, glaube ich, sehr unzufrieden.
Tschüss.